Okay, Freunde, bei zarten Gitarrenklängen geht's weiter bei Creativerse. Und wir bauen natürlich bei der Westelschuf weiter, damit da was vorwärts geht. Ja, pass auf, da kann ma gleich mal umschauen, oder? Hallo Westernstadt, ich komme. Thomas. Okay, Buam, wie schaut denn aus da? Ja gut, da waren wir schon fleißig, gell? Ja, pass auf, was sagt denn? Das war der Sheriff. Da drüben sind wir stehen geblieben. Und wenn ich mich recht erinnern kann, da war da hinten auch so Kleinzeug, oder? Okay. Die Tür und so weiter. Oh Gott. Könnte man sich eigentlich craften, gell? Im Fall der Fälle. Eine rustikale Holztür. Dreimal. Pass auf, was sagt er denn? Was haben wir da? Ach so. Gratis-Krempel. Eine rustikale Holztür. Thomas. Dreimal, gell? Das waren die Türen, da möchte er ein Regal haben. Ein Tisch. Ja, ein eisernen Stuhl. Keiner weiß warum. Und ein Betterl, natürlich. So, wie schaut's denn aus? Haben wir einen Tisch? Der ist gut. Und damit ein blaues Bett. Blaue Farb. Die hab ich dabei. Komischerweise schon, gell? Ganz gut. Ah, Holzkisten und eine Urne. Ja, und die Brettel da. Pass auf, was haben wir da? Ein Steinschwert. Ja, und? Ja, pass auf, Brettel. Wie schaut denn aus? Keine Regalbrettel? Da sind sie. Und dann wollte er noch eine Kiste. Was hat er? Kein Platz. Scheiße, ist wieder randvoll. Randvoll mit Krempel. Warte mal. Ich hab doch eine Kiste zum Zwischenlagern. Halt das. Bestens vorbereitet. Und da wirf ich weg. Geht das auch? Auch nicht. Der blaue Holzblock brauch ich nicht, gell? Teppich weg. Ein Scheitel. Ja gut, die Zeug brauch ich noch. Urne, ja, sag einmal. Die Zeug möcht ich überall haben. Hallo, Kiste. Ja, und wo ist die immer? Bescheuert. Woodplanter. Mister Woodplanter, wie schaut's denn aus mit uns zwei? Tempelgarten. Eine Urne. Flowerpot. Do is er. Scheiße, jetzt fehlt mir der Trick. Kein Trick dabei? Scheiße. Der hat mir den mal gefehlt. Aber en Trick gibt's keinen in der Wüste. Haben wir grad lauter Sand. Sandstein, ja gut. Trick haben wir keinen. Das erste Mal, dass mir an Trick mangelt. Meistens hast du zum Saufen dann. Ja, da erinnert. Einige. Ja gut. Kein Trick vorhanden. Dafür brauch ich jetzt das rote Holz, gell? Woodwall. Damit wir Stühle haben. Die kann ich gleich haben. Slappies. Ja gut, da schau ich später nochmal rein. Das Gras kriegt er später. Das müsst ich mal weg da, gell? Bissel schaufeln, gell, zum Warmwerden. Was hat das noch? Gut geschaufelt. Im Bücherregal. Ja, Mann, Holz brauchen wir. Woodwall, her damit. Reihenweise Woodwall. Was ich da haben? Ein steiniges Fenster. Da möcht er Lampen haben, die kriegt er nicht. Was möcht er da? Ein Slab. Der bescheuert. Soll scheinbar die Bodenbeleuchtung sein. Aber im Wilden Westen hat's keine Bodenbeleuchtung gegeben. Der Woodfloor. Woodwall. 320. Ja, Mann. Prügelt rein. Ein paar Treppen. Die kann er haben. Ein Regal da drin. Da gibt die Tresen her. Was ist das? Für den Barkeeper. Der Blämitopf, gell? Den kann ich mir grad craften. Und heraus möcht er das rote Holz haben. Aha, Ah, da schau her. Eine Leiter kann er aa haben. Wenn er meint. Moment. Ja, pass auf, da geht's munter weiter, gell? Der Roddy Woodball. Aha, das Gästezimmer. Okay, Leit, ich dät mol sagen, dann craften mer den roten Woodball. Da möcht er da haben. Ja gut, oben noch, gell. Der rote Woodball, dafür brauch ich allerdings die rote Farb, gell. Das heißt, ich darf gleich mal umfliegen. Wart einmal, ein Bierfassl haben wir doch dabei. Das wollt er doch, wart einmal. Bierfassl, wie schaut denn aus? Da was. Der Blämmetopf, gell? Dafür brauch ich Dreck. Da möcht er eine Kiste haben und eine Tür. Wart einmal, ein paar Türen. 10 Stück. Die werd ich schon noch brauchen. Aber auf jeden Fall muss ich um. Ich brauch die rote Farb. Okay, Leit, zurück ins Lager. Und zwischendurch mal ein Gurtel, gell? Zur guten Verdauung. Der rote Woodball, ich weiß ja nicht. Haben wir so einen noch? Die Möbel. Der Tempelgarten, gell? Nemm ich einmal mit. Und dann brauch ich tatsächlich ein bissel Erde, gell? Für den Blämmetopf. Der Woodplanter. Jetzt hab ich wieder keinen Platz. Und wirf ihn weg. Du, so, wie schaut aus mit die Slabs? Nix erinnert? Ich mag wetten, da brauch ich noch einiges. Jetzt werren mer allerdings bald das Problem haben, dass uns das Holz ausgeht. Ich mein, viel is nimmer. Ja, pass auf. Er rödelt da hin. Aber mei Holz geht. Scheiße. Da müssen mer fast noch Holz hacken gehen. Hilft nix. Ja, pass auf, Sand. Den hab ich nur. Und die Steine. Is die Frage, ob mer die brauchen. Zumindest hab ich en Woodplanter. Los, das da. Haben mer Fossilien, gell? Das is ein Sandstein. Alter, einfach rote Farb. Und dann brauch ich noch Holz, gell? Pass auf. Den tun mer opfern. Brauch ich grad wieder en schäbigen Baum. Der war groß, gell? Is er schäbig? Eigentlich schon, oder? En grauen schön. Hau na weg. Er bringt zumindest en Haufen Holz ein. Hey, du her. Etwas Honig. Ja, mit einer dramatischen Musik. Jetzt bin ich, wie viel haben wir denn? 212. Wobei das gar nicht so viel is, gell? Gleich durchgehaut. Und da haben wir noch mehr Honig. Pass auf, was sagt er denn? Da wird noch einiges rumgehen, aber langt jetzt einmal. Wie schaut denn aus? Können wir pennen? Nicht, oder? Wir machen durch. Pause können wir gar nicht. Hey, da is er, der Lumpi. Hopp, geh. Und da schlag ich dich.